hallo freunde es geht los heute ziehen wir den gewinner des haifischzahnes erinnert euch vor letztes video in dem museumsbesuch und wie gesagt das machen wir heute und dafür habe ich ein extra video gemacht warum damit die leute die das bodensee video nicht zu interessiert aber eben mehr das verlosungsvideo damit ihr euch damit gar nicht belastet also starten wir und hier sind wir auf dem youtube random comment picker und da werden wir hier jetzt erstmal die url von dem video eingeben in welchem wir die verlosung gestartet haben und hier werden wir jetzt hier bei start ihr seht hier werden wir jetzt denjenigen auswählen der den haifischzahn bekommt der ihn gewonnen hat und jetzt drücken wir auf start wild soda mensch der roman klasse das finde ich ja klasse und hier ist ein kommentar das ist eine wirklich praktische sache so musste die ganzen funden nicht mühselig ausgraben der museumsbesuch mit euch hat mir gut gefallen apropos fossile haifischzahn an der niederländischen küste konnte man wenigstens bis vor einigen jahren fossile haifischszene finden liebe grüße roman das finde ich ja toll mensch der roman hat gewonnen herzlichsten glückwunsch lieber roman aber du hast auch verdient du bist hier schon so lange dabei der roman ist wie gesagt ein treuer begleiter der selbst tolle videos macht dies jahr war ein bisschen faul aber das kann man eigentlich nicht sagen denn er war auch nicht so ganz auf der höhe egal umso mehr freut es mich dass der roman diesen haifischzahn gewonnen hat lieber roman bitte schicken wir noch kurz deine adresse damit ich dir den zahnflux zusenden kann ja liebe freunde das war schon die verlosung ist vorbei ich wünsche euch auf alle fälle heute noch einen schönen zweiten advent lasst krachen lasst euch gut gehen und genießt die vorweihnachtszeit bis die tage das heißt ich möchte euch noch ganz kurz darauf vorbereiten nächsten sonntag ist noch mal ein video vom bodensee der dritte teil und wer lust hat kann sich das natürlich dann angucken und ich würde mich freuen wenn viele vorbeischauen macht's gut haut rein das krachen euer john landi herzlichen glückwunsch